Moin. Ich komme nicht mit dem Klappern zurecht. Ich bin ja so pingelig, wie ihr wisst. Und bin immer noch am Forschen, woher das Klappern kommt. Ich bin mittlerweile der Meinung, dass es gar nicht die Hardparts sind, sondern was anderes. Darauf gebracht hat mich Hendrik, auch ein Tesla-Fahrer, der das gleiche Problem hatte. Und der ist richtig schlau. Der hat also wirklich ein halbes Jahr gebraucht, bei Tesla den Fehler zu finden. Dachte man, hat die... Ich erzähle das gleich. Erstmal den Vorspann. Bis gleich. Hendrik hat einfach die Schnauze voll gehabt. Er war im Service Center, man hat seine Stoßdämpfer gewechselt, man hat Querlenker gewechselt, Lenkgetriebe wie bei mir, Antriebswellen, dann war es weg. Aber bis dahin haben sie es nicht gefunden. Und nach 3000 Kilometern war das, Klappern kann man gar nicht sagen, das ist mehr so ein Rödeln. Unterschied zwischen Klappern und Rödeln, muss man mal googeln. Ja, also, er hat den Fehler dann wieder gehabt. Und nun ist ja die Schlussfolgerung, dass es die Hardparts gar nicht sein können. Es gibt Probleme mit dem Lenkgetriebe, ja. Und auch mit den unteren Querlenkern, ja. Die wurden verbessert und er hat die neuen bekommen. Ich bekomme auch die neuen jetzt demnächst. Das ist aber ein anderes Klonken. Das ist so mehr, was man kennt von früher auch, wenn eine Stabi-Buchse kaputt ist oder ein Traggelenk oder so. Oder ein Federbein-Domlager, sowas. Dann hast du so ein Klonken. Aber das, was wir hier haben, ist so ein hohes, nerviges Rödeln. Sag ja, wie 3 Würfel im Würfelbecher bei Jatze, schüttelst du, so hört sich das an. Kann nicht fahr weg sein, denke ich mal. Und was hat Hendrik gemacht? Hendrik hat sich Mikrofone gekauft mit Klammern dran. So ähnliche Klammern, die kennt ihr von den Überbrückungskabeln, die wir kaum noch brauchen als Tesla-Fahrer. An diesen Überbrückungskabeln, Klammern, sind Mikrofone dran. 6 Stück. Mit Kabel in den Innenraum, dann so eine Art Gerät und so eine Art ECU, also ein Steuergerät. Und da steckst du Kopfhörer an und dann setzt du dir die auf und kannst jedes einzelne Mikrofon ansteuern. Er hat das festgemacht am Stoßdämpfer, vorne im Innenraum, im Frunk, überall. An den Punkten, wo er meinte, da könnte es klappern. Und siehe da, es klappert nicht an den Querlenkern und nicht an den Stoßdämpfern. Man konnte sogar, das hat er mir ganz präzise erklärt, wenn die Bremsscheiben, also wenn die Bremsbeläge bremsen an den Bremsscheiben, selbst dieses Geräusch konnte man deutlich hören. Und wenn sie dann losgelassen haben, dass sie leicht klappern im Bremssattel. Das machen sie ja alle. Ja, also extrem spannend. Für mich ist das extrem spannend. Und was hat er herausgefunden? Der Fehler liegt woanders. Dieses helle Rödeln liegt nicht am Fahrwerk, sondern ist im Frunk zu Hause. Vorne im Frunk, nur bei den Facelift-Modellen, nicht bei den alten. Und auch hauptsächlich bei den Allradmodellen, aber auch bei den anderen. Hat er was rausgefunden und das werde ich euch jetzt mal zeigen. Ich werde den Frunk jetzt mal vorne komplett zerlegen, werde alles rausnehmen und die Stellen, die er mir gesagt hat, die es sein sollen, die untersuche ich mal an meinem Auto und dann werden wir hoffentlich diesen Fehler eliminieren. Seid dabei.
So, jetzt sehen wir hier schon mal ein bisschen mehr von dem Auto. Jetzt muss der hier noch ab. So, hier haben wir auch die 12 Volt Batterie, wie ihr sehen könnt. Und dieser Kollege hier, der soll Geräusche machen. Hier sehen wir auch Druckstellen. Hier sind Druckstellen. Aha. Aha. Das ist der Kanal, den wir eben hatten. Da kann ich jetzt keine Druckstellen sehen. Also das sollen die Übeltäter hier sein. Hier dran soll es klappern, genauso wie das Ding soll klappern. Das ist bei mir aber fest, aber es kann sich natürlich potenzieren. Und hier ist der andere. Ich sehe hier Spuren von Schleifereien. Das werde ich auf jeden Fall gleich mal ändern. Hier ist übrigens das Kühlwasser. Also das war jetzt wirklich easy, die Dinge abzunehmen. Ich nehme jetzt nochmal das Ding ab und das Ding ab. Mehr Schleifspuren. Nee. Diese Abdeckung hier. Hier Schleifspuren. Hier kann auch Druck sein vom Druck. Die nehmen wir jetzt gleich auch noch mal ab. Sieht hier aus. Sieht aus wie Schleifspuren. Okay, nehmen wir die auch noch mal ab. Das sind die Abdeckungen der oberen Querlenker. Die nehme ich jetzt auch noch mal ab. Das ist immer das Doofe, wenn man mit einer Hand arbeitet und mit der anderen Hand die Kamera halten muss. Aber auch das kriegen wir, aber schon ganz andere Sachen gemacht. Das ist auch noch eine. So, guck mal, das sieht schon ein bisschen anders aus. Hier ist Dreck. Kaugummi. Gut. Die andere Seite nehme ich jetzt auch noch mal ab, das muss ich ja nicht auch noch filmen. So, jetzt haben wir hier beide Seiten abgeschraubt. Guck mal hier. Kann auch Geräusche machen. Schauen wir mal. Sonst sieht das hier alles normal aus. Okay. Jetzt werde ich natürlich alles sauber machen. Okay. So, wir haben jetzt alles zerlegt, wo ich mir vorstellen kann, dass das ein Problem sein kann. Und jetzt würde ich eine Probefahrt machen.
So, auf geht's zur Probefahrt. Anschnallen. Erkennt mich auch hier, das Erkennungssystem, Mensch. So schnell bin ich doch gar nicht. So, da bin ich mal gespannt. Es war ja nur im unteren Bereich hörbar. Ich habe jetzt vorne den ganzen Plumperquatsch vorne ausgebaut. Diese ganzen Kunststoffverkleidungen. Und ich habe es eigentlich am besten gehört, wenn ich bei mir in der Firma aufs Grundstück gefahren bin. Nicht so auf der normalen Straße, sondern der Untergrund muss unruhig sein. Guck mal, das ist meine Firma. Könnt ihr auch mal sehen. Ich glaube, das hat man schon im Video gesehen mit Nico. Da ist meine US-Flagge. Daran erkennt man meinen Laden. So, dann fahre ich hier auf den Hof drauf. Das ist meine Frau. Ja, ist das nur weg oder nicht? Ich werde noch mal ein bisschen weiterfahren. Bin mir noch nicht ganz sicher. Es ist schon andersrum. Da müsst ihr natürlich dran denken, wenn ihr das alles abgebaut habt, dass ihr nicht im Regen fahrt, weil ihr habt jetzt den Spritzwasserschutz vorne nicht mehr beim Querlenker. Das wird dann alles in die Elektronik reingehen. Hier ist jetzt gerade trocken. Die Straße ist zwar feucht, aber es ist nicht nass. Wenn ihr wisst, was ich meine. So, bin jetzt mal ein bisschen Probe gefahren und ich möchte sagen, es ist zu 80% weg. Nun habe ich ja auch noch nicht die neuen Querlenker unten, die auch Geräusche machen sollen. Aber wenn ich langsam fahre über diese Holperstraßen, wie zum Beispiel das Kopfsteinpflaster bei mir in der Firma, dann ist es weg. Jetzt fahre ich ihm ab. Ja. Ja. Ja, es ist weg. Die Teile alle raus und es ist weg. Fast weg. Jetzt höre ich natürlich, ich bin ja sensibilisiert jetzt, höre ich natürlich die Mückenhusten hier bei 120. Probieren wir es nochmal aus. Ich werde jetzt die Sachen nochmal mir alle angucken und vielleicht dämmen an den Stellen, wo sie scheuern. Ihr seid dabei. Das sind natürlich hier Sachen, die auch immer klappern können. Das sind Sachen, die muss ich eliminieren. Hier lege ich Schaumstoff drauf. Ich habe mir hier eine große Rolle. Das ist Schaumstoff, die klebt auch. Jetzt werde ich mir mit der Schere so kleine Sachen zusammen, die ich da einfach unterfütter. So, jetzt gehen wir weiter auf die Klappersuche. Das hier ist die Abdeckung von dem sozusagen oberen Querlenker. Das wäre hier. Und hier vorne, hier klappert es auch. Und zwar ist das da. Könnt ihr das sehen? Die abgescheuerte Stelle. Wenn die immer auf Metall scheuert, gibt das durch diesen Hohlraum auch Geräusche. Gut, hier seht ihr nochmal den HEPA-Filter. Könnt ihr den sehen? Das ist er. Hier die Batterie, das ist ein Abglasschlauch, da sind Klimaschläuche. Da ist der Rahmen da unten. Ich sehe das mal. Hier auch Klimaschläuche, Rahmen. Das ist ein Halter für, was ist das? Kann ich gar nicht erkennen. Achso, für den Motor. Und hier ist ein Resonanzkörper. Der sorgt dafür, dass Schwingungen abgedämpft werden. Ja, so wird rumgeschmiert in den Dingern. Der Kompressor
für die Luftfederung. Das sind die Schläuche für die Luftfederung. Ist auch ganz schön dünn eigentlich, ne? Okay. Das ist klar, ABS-Steuergerät mit Hauptbremszylinder, Bremsflüssigkeit. Strebe, ich habe hier hinten ist nochmal so ein Schalter, beziehungsweise ein Kombinationsstecker. Da habe ich auch nochmal abgefedert. Ja, ich werde das jetzt mal so alles nach und nach abfedern. Beziehungsweise die Druckpunkte suchen. Wie gesagt, hier an der Abdeckung haben wir schon einen gefunden. Ich werde weiter suchen. Hier klebe ich jetzt Schaumstoff rein. An die Stelle, an der es gescheuert hat. Das ist Schaumstoff, das habe ich mal besorgt, das klebt auf der einen Seite. So sieht das dann aus, wenn ihr das sehen habe. Sonst kann ich hier, ich schaue jetzt noch ein bisschen, nicht viel erkennen hier auch. Aber das wird nicht so schlimm sein. Was man noch mal machen sollte, sind bestimmt diese kompletten Nupsis, die damit fest sind. Das sind diese hier. Wenn ihr das sehen. Die sollte man noch mal neu nehmen. In der besseren, strammeren Ausführung. Ich denke mal, dass das Auto neu zusammengebaut worden ist. Die noch richtig schön stramm waren, aber jetzt nicht mehr. Hier genau das gleiche. Ja. Ja, schau jetzt. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Nicht vergessen diese Fahne hier. Die muss immer außen sein. Die dürft ihr nicht einklemmen. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Gummischrauben. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna. Was ihr immer nie vergessen dürft, ist hier dieses Label nicht einzudrücken. Denn das ist wichtig. Hier sind die beiden Nupsis. So, wieder die Schraube.
Eigentlich ganz simpel, ne? So, klappert da was? Nein. Das ist ein erhöhter Druck. Und den hier, das wird nicht klappern, wobei der sitzt da. Ja, zu fest ist nicht gut, wenn er sich schon nach oben beugt. So, das ist gut so. Ja, jetzt ist perfekt, aber oben noch nicht ganz drin. Da Hendrik mir erzählt hat, dass diese Klammer vorne klappern soll, was ich mir nicht vorstellen kann, aber er hat es gemessen mit seinen Mikrofonen, von denen ich vorhin sprach, habe ich die auch ein bisschen unterfüttert. Das hier ist das Teil, das über den Luftschlauch kommt, der vom HEPA-Filter die Luft verteilt. Und ich kann mir vorstellen, dass das hier auch steuert. Hier ist eine Stelle hier oben. Hier. Hier. Da. Das steuert auch hier in diesem Bereich. Hier nicht. Okay. Ich nehme hier wieder ein bisschen Schaumstoff. Klebe das darauf. Das sehen. Schläuche nicht vergessen. Schaumstoff. Immer ein bisschen klebrig. So, da kommen jetzt die Nupsis drauf. Wie viel habe ich denn noch? 1, 2, 3.
oben kommt ja noch eine Abdeckung drüber. Hier sieht man so eine Art Schaumstoff, das hier schon ein bisschen weg ist. Wie gesagt, das Auto hat 30.000 Kilometer gelaufen. Hier ist der Druck geringer. Probefahrt. Ich habe jetzt einen zusammengebaut und mache jetzt die erste Probefahrt. Aber was ich so rausgehört habe, muss es jetzt eigentlich weg sein. Ganz leicht ist noch was da. Das ist aber mechanisch. Das ist nicht dieses Rödeln. Ja, dann haben wir den Fehler wohl gefunden. Fazit. Manchmal sind die Fehler doch anders, als man denkt. Es gab hier ein Klötern durch eine Hohlraumverstärkung. Teile habe ich euch gezeigt. Es ist jetzt fast weg. Ich habe noch leichtes Klappern. Ich kriege aber auch noch die Querlenker unten neu, die einen Fehler haben sollen bei den Facelift-Modellen ab 2016. Ja, ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen helfen und unterstützen, falls ihr das auch habt. War gar nicht so schwer. Wenn ihr Fragen habt, könnt ihr mich gerne unten in den Kommentaren ansprechen und ich versuche dann zu helfen. Wo ich den Schaumstoff her habe, weiß ich selber nicht. Ich habe mal irgendwann so eine große Rolle gefunden mit Klebstoff hinten dran. Wo die herkommt, keine Ahnung. Habe ich seit Jahren, benutze ich seit Jahren für solche Sachen. Ich hoffe, ich konnte euch helfen. Ja, ich war ein bisschen aufgeregt, ich fand das geil. Das war. Achso, nochmal Hendrik, vielen Dank. Hendrik, vielen Dank, du hast mich drauf gebracht. Du hast mir sozusagen auch die Anleitung per WhatsApp drauf gesprochen und wir haben telefoniert und genauso war es auch, wie du sagst. Wir hoffen, dass wir damit vielen helfen können. Im TFF-Forum .de findet ihr, oder .com, weiß ich gar nicht, findet ihr auch eine Menge Informationen. Mir hat das keine Ruhe gelassen. Ich wollte das Geräusch unbedingt weg haben und es ist jetzt weg. Ich habe jetzt nur noch ein leichtes Klappern vorne links, aber wie gesagt, Tesla ist noch dran. Wir werden mit den Querlenkern wird es vielleicht weg sein. Okay, ihr findet uns auch auf Facebook, habe ich glaube ich eben schon gesagt. Dort werden immer die aktuellen Filme angekündigt. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich bin Ofe von T&T Tesla. Ciao.